Grau wie am Abend. Sky isch wieder mal Zwerge, Söldner, da haben auch ihre Zwergenfahnen weg. Okay, haben immer noch die alte Fahne. Haben auch die Elfen im Fall ihre Elfenfahne? Ja. Alter, wie die die Berge da raussäckeln, die ist ja schon gut. So mit der Rüstung und allem Scheissdreck. Oh, jetzt sortiert sich die. Das sind eben Marines, weißt Schau, jetzt die anderen sortiert sich langsam in ihrer Festung. Du? Ich weiss nicht, was die machen. Ja, die tun sich einfach irgendwie formieren. Was machen die? Hocken einfach noch. Ja, die sind Hey, schau, da kannst du oben runterschiessen. Ich weiss. Dann hängst du da oben und dann. Du musst nachher da rein. Aber du musst aufpassen, sie stehen schon überall in der Gang. Und warten auf dich. Also du kommst nicht direkt ab, du musst sondern noch Aber du bist am Schiessen. Die haben noch riesige Eier eingebaut. Das Tor ist einfach viel grösser als die Uhr Menge. Könntest mit dem ganzen Belagerungsturm da reinfahren. Ja, voll. Es ist nur scheiße, dass das von oben runter kannst schiessen, weißt du, dass das offen ist, dass es nicht geschlossen ist. Komm, das ist nicht so schlimm, finde ich. Oh, das ist ja voll unrealistisch. Für mich sieht es ziemlich realistisch aus. So. Ich muss jetzt echt mal schauen, dass ich dann die Leute absperre. Ich stelle mir unten die Leute richtig auf. Du schau, dass du die beiden Dinge kannst absperren. Die Gänge kannst absperren. Weißt du, dass wenn sie würden dich angreifen und deine Bogenschützen, dass sie nicht dass sie deine Bogenschützen können. Weil das Dass mache sie ich sich schon. abfangen, bevor dass sie. 1, 2, 1, 2. Die ganze Armee marschiert. Ja. Das Zwerge sind verdammt fett aus. So, stehen wir schön an. Einfach die ganze. Das sind ja fett. Sie haben keine Kavallerie und keine Bogenschützen, sie haben nur Infanterie, fertig. Also sie haben einen Typ mit Armbrustschützen, aber das bringt ihnen nichts. Gut. Die sind schon gut gegen Kavallerie. Aber Ja, gegen Kavallerie sind sie gut, aber sie haben keine. Zwerge, sie sind keine Kavallerie. Ja. So, jetzt zeige ich dir mal die Schüsse. Schau mal. Das ist aber auch mit der Sehne. Ich weiss, das haben sie jetzt bei mir auch schon gemacht, aber nur bei gewissen. Ja, aber das ist ja nicht bei allen da. Ja, bei den Orks sind es, glaube ich, nicht gemacht. Die schiessen echt durch die Wände durch. Hure geil. Durch den Boden auch noch. Yay. Nein, die bleiben stecken. Treffen sie überhaupt dort? Nein, die bleiben stecken. Kannst du gleich aufhören, das bringt gar nichts. Die bleiben stecken da oben. An der Wand. Musst mal schauen. Nein, schau, da sterben schon ein paar. Ja, musst mal da oben schauen, da oben steckt viel. Ja. Ah, gehen wir auf die Armored Defenders. Oh, sieht's da aus. Siehst du, und jetzt will ich schauen, dass du dich kannst sortieren. Weißt du was? Was haben wir schon? Ich habe schon 5% umgebracht. Ich habe auch nicht mal gesehen, ob wir die gesehen. Schau da, da werden sie auch runtergeschnallt. Krank. Wow, Goblin Trackers, die sind fast weg. Weiß nicht. Das sind deine 5%. Genau. Wahrscheinlich sind das wir Rösser gewesen, auf die geschossen haben. Oh. Egal. Egal. Das sind Leute, die sind viel besser. Schnell. Feuer! Wo sind die überhaupt? Da kommen jetzt. 65 sind das noch, hallo, das bringt gar nichts. Ich glaube, ich schieße jetzt überall auf Tiere. Ja, gehst du mit der Infanterie? Schnell. Nicht mit der Kavallerie, mit der Infanterie, da wo steht. Die Gleich rein. Zwerge da. Mit zwei Zwerge mit Zwerge! die jetzt ab. Erobert eure Stadt zurück. Defeat ist das Ding possible. Alter, die abgemetzelt werden. The battle is very much in our favor. Warum kostet die Victory Hure so will be ours. so viel, die Orks? Orks kostet viel. Die da schon, ja. Die Eisengard kostet die Guten auch brutal viel, 10 Tja. Verhältnis, ja. Schau, es sind von zwei gestorben von den Zwergen und da sind 10. Was ist mit 63? Weiß nicht. Und sie können fliegen nicht. Sterben. Sterben. Aber dann ist nachher abgeschossen. Hey, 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 my friends. Ich hätte eigentlich die Bogenschütze gehabt. So. Was ist das für ein Infanterie? Das ist die leichte. Das da? Ja. Das ist Kavallerie. Sorry, Kavallerie, ja, was ist das? Leichte Kavallerie, ja. Oh, die haben nur ihre Speer in der Hand. Ja. So Orks lachen jetzt. Nö. Fats. Weg damit. Hallo, die sind schon weg. Oh! Da steht einfach alle und werden einfach runtergemacht. So geil. Ich könnte ihm ständig einen Pfeilhagel ins Gesicht. So her. Also ich habe 1% verloren, sie sind fast 30%. Du musst weitergehen. Noch ohne 3%. Die sollen bei 1 bleiben. Mhm. Gut, schau die, es ist nicht gleich. Ah, sind 15. Sterben! Ich glaube, jetzt kann ich gar nicht mit der Kavallerie mal auf die andere Seite. Was willst du denen über, oder was? Da kannst du nicht durch. Mhm. Wahrscheinlich durch. Ja. Ich mich da easy verwirrt, wenn ich mal gespielt habe, da rein. Ich habe meine Leute nicht mehr gefunden. Weißt du, sie stehen irgendwo um eine Ecke rum, das ist verdammt mühsam. Dann gehst du suchen. Du siehst Aber du hast auch schon die Karte gespielt, oder was? Ja, eben, das ist wie wenn dort... Edoras, wie heisst sie? Edoras, doch Edoras heisst sie. Was? Du hast im ganz normalen Third Age Ja. hast du das Zwergenreich, oder? Du hast Zwerge. Und die haben die Hauptstadt gerade oben dran von der Holzstadt im Fluss. Oh, nein, einsame Berg, nicht Edoras. Wie heisst die Stadt? Der einsame Berg. Ja, aber wie heisst die Stadt? Ist das Edoras? Nein, nein, nein. Edoras ist die Hauptstadt von Rohan. Ah, voll, ja, voll. If we continue like this, we will smash the enemy. Holzburg. Es fängt auch mit E an, das stimmt, aber... Oh Gott, wie heisst das jetzt? Mhm, genau. Erebor. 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 Das ist das noch. Der von dir ist richtig geil. Und dort ist genau das auch. Okay, Nur hat es dort das Tor. okay. Wow, das wäre so geil, wenn da oben könntest du Leute postieren, das Bogenschütze oder so, da zum Runterfetzen, wenn sie hinkommen. So, Bogenschütze weg. Ja, da steht die ganze Armee von denen. Ich reite jetzt einfach rein. Leute, ihr könnt da drüber. Die haben Angst. Ich weiss nicht, was die genau haben. Hey, Leute. Die haben Angst, die können nicht. Alter, die sehen so klein aus im Vergleich zu dieser Festung. Mhm. So, jetzt greifen die Affen einfach an. Können wir die nicht da rein, oder was? Hä? Die können gar nicht rein. Wieso nicht? Das ist wieder das Tor, oder? Nein. WTF? What the fuck? Ja, dann bleiben halt da hinten und verrecken. Ah, sie gehen von oben her. Mensch, oben. Aha. Sie reiten jetzt da durch, schau, da ist ein Abgang. Nein, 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 gar nicht, da ist ein Abgang. Hast Sie du gehen da das Gefühl? durch, ja. Das macht Nicht? hart keinen Sinn. Nein, ich bin bei der Haupteingang oder auch nicht. Da. Du greifst schon gerade direkt die an. Das macht hart keinen Sinn. Du greifst die an, hörst auf Bogenschützen schiessen, weil die sollen Munition sparen, dass du nachher noch kannst oben in den Ring reinstehen und von oben runter schiessen. Mhm. Das ist so wie ich's mache. 7 hat's noch. Ich bin toller Leute und ich hab den Sack gegeben. Weißt du, jetzt lange jetzt? Ich reite rein. Da können alle Art Riders weg damit. So. Jetzt schiesse ich ganz hinten. Mal schauen. Warg Rider ist gewesen. Sieht easy geil aus da. Da haben sie es richtig geil gemacht. Wir im Vorweg im Wald sehen es richtig scheiße aus. Entschuldigung. Ja, da sehen sie verdammt bekackt aus. Da sehen sie irgendwie so aus einem Wolf. Wir sehen sie aus nach irgendetwas. Die sind easy drauf. Attacking us! Ja, das ist schon fein, ja. Ja, das ist schon fein. Sterben, Motherfuckers! Der züchtet der Schisser sehr. The battle is very much in our favor. Victory will be ours. Oh, jetzt machen wir noch zusammenstehen. Das könnte, Schildformation. Das könnte ja auch noch. Ja. Nice. Ich finde es so, einfach oben drauf siehst du irgendwie die Pfeile nicht mehr fetzen. So geil. Das ist nicht Oben schon. Da, schau. Ah, die meinst du? Mhm. Sicher so. 3, 2. Ja doch, das ist schon lange rum. Aha, schon? Es hat einfach nicht geheißen, egal, starten wir. Also wir tun ihn einfach unterbrechen. Genau. Weißt du, wer nicht. Ja, das wird schon lange gewesen sein. So Punkt, jetzt ist mal zwischen schon eine halbe Stunde und einem halben Jahr. Das sind einfach 10 Parts. So, sterbet! Unsere Menschen können ja auch einiges. Ja, schau mal, das ist unsere Armee jetzt. Perfekt gesetzt. So, jetzt greifen wir Osten an. Machst du das auch immer? Überrumpeln. Ich mach das immer, wenn ich zu viele Leute habe und nur so einen kleinen Teil kämpfe gegen die, klicke ich auf die andere Seite von der gegnerischen Armee, dann rennt meine mehr oder weniger die anderen ein und nachher hast du überall Leute. Ja. Das heisst, die anderen sind mitten drin, oder? Und dann haben sie keine Chance mehr. Du verlierst zwar ein paar, weil am Anfang rennen sie einfach und sie können sie wie flüchtend runtermetzeln. Ja. Aber hey Alter, nachher, wenn du räumst, wie blöd, du hast so Verhältnis 1:4. 4, die gegen einen schlägeln. Es ist so heftig. Da meinst du? So. Ja, nein, ich klicke jetzt auf die andere Seite, dass sie alle überrennen. Dass du noch viel mehr hast. Weil jetzt kämpfen nur ein paar Einzelne. Und der Rest steht hinten dran. Mal der Rest steht alles hinten dran, die haben gar nichts zu tun. Du siehst jetzt Leute in die Luft fliegen. Das ist echt so, die Leute fliegen. Das ist bei mir, weil die Schildformation macht der eine mit der Schelle quasi in der Hand. Und Aber bei dir fliegen von dir Leute davon. Ja, das ist wie die anderen hinterher schupfen. Die sterben glaube ich nicht. Das haben wir quasi nicht gesehen, das eigentlich gestorben heute. Die spielen noch ein Trampolin. Du hast nicht deine Bogenschützen anschiessen. Du hast glaube ich keine Mini mehr. Die Hälfte von der Armee wartet noch. Also von der Wargs ist glaube ich keine mehr übrig. Und ich würde auf die Garde von ihm schiessen. Die steht da, Ja. das ist die Garde. Ja, mach mal Bodyguards. Zeig mal die. Zeig mal her. Die Vorne, die sind verdammt fit aus. Scheiße. Verdammt riesen Schild haben sie, Mann. Hey, das Schild ist doch genau das gleiche wie Dings haben, nicht? Die Isengard doch hat, die hat doch auch so ein Ein Schild. Sauron-Kopf haben sie drauf. Ja, aber du kannst so, mit dem Schild haben sie doch im Film der Dings da. Also nicht der Aragorn mit dem Schild so am Baum fixiert. Man hat doch können hinziehen, bevor er mit seinem Schwert noch rübergesäbelt hat. Nein, ich glaube, das war ein anderes gewesen. Das war so mehr eins, das ein bisschen ründeres gewesen. Nein, aber das ist eins von Isengard. Und genauso sehen doch die Isengard-Schilder auch immer aus, nicht? Ja, die sind ein bisschen länger noch. Die anderen sind ein bisschen kürzer. Stimmt, vor allem die oben die Berge. Ja, genau. Ja, voll. Das Prinzip im Schild. Ah, es ist all die mit den langen Schwertern so für den Säckel. So episch einfach. Das ist auch eine gute Station, die. Ja, also es kommt ein bisschen drauf an. Wobei, wenn ich die Stunde rum habe. Ist ja nicht so, aber ein paar Geht auf da. Ja, dass die so schnell wie möglich online sind. Schon ändert sich. Aha, ist sie auch schon so weit, oder was? Nein, ich habe nur gesagt, ich sehe auch. The battle is very much in our favor. Victory will be ours. Victory will be ours. Ja. Also das ist einmal das.